Dort haben wir noch Entdeckung gemacht, hast du schon erzählt? Da hast du jemanden gesehen. Oh mein Gott, ja! Oh mein Gott, das muss ich euch noch erzählen. Der ist Nati ganz hibbelig geworden. Da, es tut jetzt noch weh im Herz. Wir sind mit dem Typ rumgelaufen, auch von Adidas ist halt, weil wir haben den ganzen Tag mit ihm gechillt. Und er ist dann zu zwei Leuten hergegangen. Ich habe es zuerst gar nicht gecheckt. Und dann schaue ich die mal genauer an. Ich bin so gewesen: „Oh mein Gott! Einfach Shirin David. Alter!“ Ja, ich habe das so krass gefunden, ich habe es gar nicht mehr. Ich bin die ganze Zeit so: „Oh mein Gott.“ Und was eben so scheiße ist, wir sind nachher nochmal ins Village gegangen und sie ist wirklich literally neben uns gestanden, in der Bar, wo wir an der Bar waren. Und der Can die ganze Zeit so: „Komm, jetzt mach doch ein Foto.“ Und ich so: „Nein.“ Und ich hatte so keine Eier gehabt. Und nachher sind wir dann mal abgesessen und ich war so: „Okay, Can, wir stehen jetzt auf. Ich getraue mich jetzt.“ Alter, ich habe meine Balls so in der Hand gehabt, ihr wisst nicht. Wir stehen auf und es ist einfach nicht mehr dort. Wir laufen durch den ganzen Raum und es ist nie mehr gewesen. Oh mein Gott, nein, wie traurig. Also ja, ey, immerhin, ich habe sie in Real Life gesehen. Ich habe nicht mit ihr interagiert, aber indirekt irgendwie. Das war schon noch speziell gewesen.